Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue à cette conférence de presse, la première après la pause estivale sur la séance du Conseil fédéral qui s'est déroulée ce matin. Je tâcherai d'être bref, aussi bref que possible, afin que vous puissiez profiter au maximum du soleil qui est magnifique aujourd'hui, afin de vous consacrer à vos activités balnéaires et que vous ayez le temps de faire sécher vos effets encore à la chaleur du soleil. Donc, je vous confirme que toutes les informations qui devaient vous être livrées aujourd'hui ont été livrées. Vous avez vu qu'un sujet qui vous avait été préannoncé, il s'agit des résidences secondaires et du projet d'ordonnance que le Conseil fédéral a mené sur ce sujet. Aujourd'hui, une première discussion seulement sur les dispositions de cette ordonnance. Il conduit une discussion de détail sur les diverses dispositions de cette ordonnance, à savoir sur la définition des résidences secondaires, les exceptions, les dates d'entrée en vigueur, etc. Il n'a pas achevé cette discussion et poursuivra donc sa discussion lors de sa prochaine séance. La communication donc, sur ce sujet interviendra lorsque la délibération sera terminée, probablement la prochaine fois ou la fois suivante. Voilà sur ce thème. Le Conseil fédéral a été aujourd'hui également informé par la présidente de la Confédération, Mme Evelyn Widmer-Schlumpf, de la tenue des discussions lors de la séance hier de la Commission de l'économie et des redevances. Et à cette occasion, le Conseil fédéral tient à rappeler que l'accord négocié avec l'Allemagne constitue la solution aux différends fiscaux avec ce pays et que cet accord ne sera pas renégocié. Voilà sur les quelques informations que je voulais vous donner en introduction. Je vous laisse évidemment tout de suite la parole pour vos questions, Monsieur Berenbold. Bedeutet dieser Nichtentscheid heute zur Zweitwohnung auch, dass das Inkrafttreten auf 1. September vom Tisch ist? Der Bundesrat hat noch nichts entschieden, auch nicht zu dieser Verordnung, und er wird seine Beratung das nächste Mal weiterführen. Deshalb kann ich heute einfach keine Beschlüsse auch kommunizieren. Man muss den Bundesrat entscheiden lassen. Er ist in der Beratung. Also ich kann zu diesem Punkt auch nichts sagen. Wenn die Beratung abgeschlossen ist, wird kommuniziert über die Beschlüsse. Aber dass die Frist immer knapper wird und dann nur noch eine Woche bleibt zum... Der Bundesrat ist sich davon selbstverständlich bewusst. Monsieur Storari. Oui. Mais donc, d'un point de vue purement technique, ça serait possible que le Conseil fédéral décide dans 2 semaines, que ce serait le 29 août, et dit que l'ordonnance entre en vigueur 2 jours après le 1er septembre. C'est possible, il n'y a pas de délai. Sur le moment de la discussion, sur le contenu de cette ordonnance, le Conseil fédéral a toute liberté de décider ce qu'il souhaite en fonction de l'orientation politique qu'il veut donner. Donc il a cette liberté, bien sûr. Monsieur Ramsayer. Ja, der Bundesrat hatte die Kompetenz, solche Verordnungen zu erlassen. Am nächsten Montag will aber die UREC noch einmal darüber diskutieren. Was spielen die Kommissionen da für eine Rolle? Ist es nur, weil jetzt die Verlierer vom 11. März nicht klein beigeben wollen, oder worum geht es da? Gut, der Bundesrat steht einfach zur Verfügung der Kommission, wenn er eingeladen wird, um zu informieren. Das ist die Rolle dieser Kommission, dieser legislativen Kommission. Aber der Bundesrat macht jetzt seine Beratung zu diesem Sujet. Und solange die Entscheide nicht getroffen sind, wird der Bundesrat auch keine Entscheide in der Kommission auch kommunizieren können. Das ist einfach die Konsequenz von dieser Diskussion im Moment, die läuft. Monsieur Burkhardt. Hat man denn irgendwelche Aufträge an die Verwaltung gegeben oder wieso braucht man noch eine Woche? Nein, es gibt keine Aufträge an die Verwaltung. Nein, es ist die Beratung im Bundesrat, die einfach weitergeführt wird das nächste Mal. Es ist eine politische Beratung, wie immer im Bundesrat. Und es ist auch normal so, das ist der normale Prozess, dass ein Geschäft diskutiert wird, kontrovers diskutiert wird und dass am Ende ein Entscheid, ein Kompromiss gefällt wird. Monsieur Studer. Kann man sagen, wie viel Platz hat diese erste Diskussion eingenommen? War das 10 Minuten oder 2 Stunden? Kann man da etwas sagen? Seriöse Diskussionen im Bundesrat nehmen ihre Zeit, genau die Minute, das schauen wir nicht auf die Uhr, wenn wir diskutieren im Bundesrat, also wenn der Bundesrat diskutiert. Und ich kann das nicht mal bestätigen, ich hätte nicht mal das gewusst. Aber es ist selbstverständlich eine seriöse Diskussion gewesen, die geführt wird und die nicht abgeschlossen ist. Das heißt, es hat Zeit gedauert, selbstverständlich. Monsieur Häfliger. Ja, ich hätte eine Frage zu einem anderen Thema. War das Erbschaftssteuerabkommen mit Frankreich ein Thema?
Das war im Rahmen der Information, die die Bundespräsidentin am Ende der Sitzung gegeben hat, auch ein Thema der Information. Sie hat auch nochmals gesagt, was sie in der Kommission gestern gesagt hat. Und das kennen Sie, was sie gesagt hat. Sie hat es in den Medien auch mehrmals erzählt. Also wie wurde diesen Entscheid getroffen, in welchem Rahmen, unter Berücksichtigung von diesem Artikel 261 vom Strafgesetzbuch. Und das ist das gewesen. Eine Entschuldigung, das waren die Mitarbeiterdaten. Ja, Entschuldigung. Nein, ich meine, das war auch ein Thema dieser Information. Und auch die Erbschaftssteuer hat sie auch erzählt, dass sie gestern in der Sitzung dazu informiert hat. Der Bundesrat hat aber noch dieses Geschäft noch nicht gesehen. Es wird in den Bundesrat kommen. Der Bundesrat wird sich auch darüber äußern können. Also hier steht es noch nicht auf Bundesratsebene. Aber eine Information dazu hat es gegeben, genauso wie zum anderen Thema der Lieferung der Daten an die USA. Monsieur Berenbold. Ja, ich komme nochmals auf die Zweitwohnung zurück. Man kann schon sagen, dass Frau Bundesrätin Leuthard mit ihrer Vorlage einfach auf Widerstand gestoßen ist und aufgelaufen ist. Nein, so ein Wortschatz würde ich einfach nicht wählen. Das ist auch nicht korrekt. Man hat im Bundesrat 5 Parteien. Das ist gewollt vom System, damit man kontrovers diskutiert, damit man politische auch Einigungen findet. Das ist absolut normal. Also hier muss man nicht von Siegen und Niederlagen reden. Das ist völlig fehl am Platz. Es ist eine seriöse Beratung, um einen Kompromiss, einen politischen Kompromiss zu finden. Darum geht es im Bundesrat und nicht um Siege und Niederlagen. Die Olympischen Spiele sind vorbei. Das ist nicht einfach, was im Bundesrat abläuft. Es gibt nicht einen 100-Meter-Lauf. Eine Goldmedaille hat es auch wieder nicht gegeben, diesmal. Nicht durch Schweigen auf jeden Fall. Hier gab es noch eine. La discussion a-t-elle buté sur des raisons juridiques, à savoir si vraiment l'ordonnance peut entrer en vigueur avant le 1er janvier 2013? Est-ce que c'est un point juridique qu'il s'agit encore de vérifier? Il ne s'agit pas simplement de questions de détails qui sont discutées au Conseil fédéral, mais de questions politiques, de questions juridiques, de questions de contenu, selon la tenue des affaires qui sont discutées. C'est une discussion tout autant politique que juridique qui a lieu. Madame Pestalozzi. Ich hätte noch eine Nachfrage bezüglich des Erbschaftssteuerabkommens mit Frankreich. Gab es da eine Klärung bezüglich der Chronologie? WAC-Präsident Darbele sagt, ja, das habe man innerhalb 11 Tagen ausgehandelt. Nein, es gab keine Diskussion, keine Beratung zu diesem Geschäft heute. Es gab nur eine Information der Bundespräsidentin, dass das gestern in der WAC diskutiert wurde und im Großen und Ganzen was diskutiert wurde, aber nicht mehr als das. Also hat man solche Punkte nicht vertieft diskutiert. Das Geschäft wird noch in den Bundesrat kommen. Das wird die Zeit sein, wo man wieder politisch darüber diskutieren kann. Y a-t-il d'autres questions? Ihr wollt überhaupt nicht baden gehen, ne? Nein. Monsieur Burkhardt. Wir hängen die Badehose schon noch auf. Stichwort Deutschland. Hat der Bundesrat vor, auf die Aussagen von Oppositionspolitikern zu reagieren? Ich habe vorher gesagt, was die Reaktion des Bundesrates ist. Der Bundesrat wiederholt noch einmal, dass die Lösung zu diesem Streit ist durch dieses Abkommen gegeben und dass es keine Nachverhandlungen zu diesem Abkommen geben wird, dass es nichts geben wird diesbezüglich. Das ist die Reaktion und die Antwort. Zur Verwendung von gestohlenen CDs mit Steuerdaten, wird man darauf reagieren? Nein, also im Moment liegt auch bei dem Bundesrat keine Information über solche CD vor. Est-ce que le Conseil fédéral a discuté de la plainte pénale dirigée contre lui à cause de la transmission du nom d'employé de banque aux États-Unis et comment compte-t-il réagir? Il n'a pas discuté de ce point-là, donc comment il compte réagir à quelque chose qu'il n'a pas discuté, je ne peux pas vous dire aujourd'hui. Y a-t-il d'autres questions? Monsieur Burkhardt? Waren die neuen Forderungen der USA im Zusammenhang mit den Banken ein Thema? Nein, nur im Rahmen von was ich vorher gesagt habe. Es gab im Rahmen der Information am Ende der Sitzung durch die Bundespräsidentin eine Information über die Diskussion, die gestern der WAC zu diesem Thema gelaufen ist. Und da hat sie wiederholt, was sie verschiedentlich auch in den Medien in den letzten Tagen geäußert hat, nicht mehr als das. Es war kein Thema sonst der Traktandumliste. Y a-t-il d'autres questions? Monsieur Ramsayer?
Ja, also vielleicht noch mal zu diesen Zweitwohnungen. War konkret die Sabiris-Klausel in Artikel 5 der Verordnung auch eine kontrovers diskutierte Sache? Und wenn ja oder nein, wie lange hat sich der Bundesrat dabei aufgehalten? Also solange die Diskussion läuft, die Beratung läuft im Bundesrat, gibt es zu einzelnen Punkten dieser Beratung keine Informationen. Sie müssen ein bisschen Geduld haben, abwarten, bis die Entscheide gefällt sind und dann werden wir breit informieren, wahrscheinlich das nächste oder das übernächste Mal. Y a-t-il d'autres questions? Ça n'est plus le cas, donc je vous remercie d'avoir participé aussi nombreux à cette première conférence de presse et je vous donne rendez-vous à la semaine prochaine. Merci. Bon après-midi.